Eine kurze Meditation auf die grüne Tara anhand eines kurz gefassten Praxistextes mit dem Einschub der 21 Lobpreisungen der Taras in einer Fassung, wo man die Bilder der 21 Taras auch sieht und dann mit einem tibetischen und deutsch übersetzten Text. Wir lesen dann auch das in Tibetisch und Deutsch. Hier lesen wir zuerst das Deutsche und das werden wir dann bei der Rezitation der 21 Preisungen auch so tun. Wir schauen uns erstmal ein Bild der grünen Tara an. Das ist sie, auf die wir meditieren. Ein weiblicher Buddha-Aspekt, der die vollkommene Furchtlosigkeit verkörpert in jedweder Hinsicht, Furchtlosigkeit, den Weg des Erwachens zu gehen, Furchtlosigkeit im Umgang mit Emotionen, Furchtlosigkeit in der Welt in Bezug auf andere, auch in Bezug auf Gefahren, Ängste, Bedrohungen. Diese 16-jährige weibliche Buddha-Form besiegt alle Angst. Oder hat sie bereits überwunden. Vor mir im Raum ist die edle Tara wirklich anwesend. Rezitiere die Zufluchtnahme und denke dabei, dass die grüne Tara den Buddha, den Dharma und den Sangha, also die drei Kostbarkeiten, in sich vereint. Ich und alle Wesen nehmen Zuflucht zu dir, edle Tara, der Essenz aller Kostbarkeiten. Indem wir den Wunsch nach Erleuchtung erwecken, betreten wir den tiefgründigen Pfad. Ich und alle Wesen nehmen Zuflucht zu dir, edle Tara, der Essenz aller Kostbarkeiten. Indem wir den Wunsch nach Erleuchtung erwecken, betreten wir den tiefgründigen Pfad. Ich und alle Wesen nehmen Zuflucht zu dir, edle Tara, der Essenz aller Kostbarkeiten. Indem wir den Wunsch nach Erleuchtung erwecken, betreten wir den tiefgründigen Pfad. Namo Kunjoy Gyunge Jetsunma Zabme lam la jubaji Namo kunjoy gyunge Sag mir Lam la Jugbanji Namo Gunjoy Gyunge Jetsunma Da Sab me Das ist die Silbe Tam
um die es nun geht. Visualisiere nun auch die Keimsilbe Tam und lasse nochmals, weil zuvor war die Tara ja schon erschienen vor uns im Raum, daraus vor dir im Raum die Essenz der grünen Tara entstehen. Von dem höchsten Ort Potala, aus der grünen Silbe Tam entsprungen, mit dem Licht der Silbe Tam die Wesen befreiend, dich, Mutter Tara, bitte ich, hier zu bleiben. Von dem höchsten Ort Potala, aus der grünen Silbe Tam entsprungen, mit dem Licht der Silbe Tam die Wesen befreiend, dich, Mutter Tara, bitte ich, hier zu bleiben. Von dem höchsten Ort Potala, aus der grünen Silbe Tam entsprungen, mit dem Licht der Silbe Tam die Wesen befreiend, dich, Mutter Tara, bitte ich, hier zu bleiben. O Dalaini Choini Tam Yigjangule Trungshin Tam Yigji Jowa Drelma Yum la shi su se po ta la yi ne cho ne tam yi jang gu le to shing tam yi gu ji do wa da da ma yum La shi su se o ta la yi ne cho ne tam yi jang ku le tung shing tam yi ku ji do wa de de ma yum la shi su Schauen wir uns nochmal die Silbe Tam an. Die Tara, die daraus erscheint. Jetzt beginnt schon die Rezitation der 21 Lobpreisungen der Taras. Das ist ein Vorvers hier, der hier steht. Einleitungsvers. Rezitieren wir auch jeweils dreimal. Om, ich verneige mich und lobpreise die erhabene und heilige Befreierin. Ehre sei Tara, der schnellen Befreierin, die mit Tutare alle Ängste beseitigt und mit Ture alle Wünsche erfüllt. Ich verneige mich vor dir mit der Silbe Soha. Om, ich verneige mich und lob preise, die erhabene und heilige Befreierin. Ehre sei Tara, der schnellen Befreierin, die mit Tutare alle Ängste beseitigt und mit Ture alle Wünsche erfüllt. Ich verneige mich vor dir mit der Silbe Soha. Om, ich verneige mich und lob preise, die erhabene und heilige Befreierin. Ehre sei Tara, der schnellen Befreierin, die mit Tutare alle Ängste beseitigt und mit Ture alle Wünsche erfüllt. Ich verneige mich vor dir mit der Silbe Soha. Noim jetsin ma pamadal mala chatse lo chakse taran yur ma pamu tutara i jik basel ma tur dunken jin pedel ma zo he yege ke la du do Om jetsun ma pamadal mala chatse lo Chakse taran yurma pamo, tutara ijik paselma,
Tore danken jen bedelma, so heye ge kela düdo. Om jetzen ma pa ma dalma la cha ce lo, cha ce taran yur ma pa mo, tu tara yi jik ba selma, tore danken jen bedelma, so heye ge kela düdo. Und zur Lobpreisung der weiteren 21 Taras verwenden wir diesen Text und auch eine andere Melodie. Und auch hier lesen wir das Deutsche rechts jeweils zuerst. Om, Ehre dir, edle Göttin Aryatara. Om Jetsen Ma Pamadamala Chatsalo. Ehre Tara, schnell und mutig, deine Augen Blitze leuchten. Aus dem Lotusbett geboren, du die Göttin aller Welten. Chagzel drel man yur ma pahamo, cheni ke jig lo dan drama, jig den sumgen, chuhi ke she jig e sa jiva, leni jungma. Ehre dir mit dem Gesicht von 100 Herbst voll Monden leuchtend, heller noch als 1000 Sterne, die des Nachts am Himmel strahlen. Chakzeten ke da wa kyntu, kang wa jani cek pa shelma, karma tong tra tsok pa nam chi, rap tu chi vi ra parma. Ehre dir in deinen Händen blüht der golden-blaue Lotus. Du bist geben, ethik Stärke, Sammlung und Geduld und Weisheit. Chakse serngo chunye cheji peme chani nampa gyenma jinba tsendru katup shiva sepa samten chöye nima. Ehre dir der Buddhas Krone, siegreich über alle Übel, dein sind alle Perfektionen, Schütze aller Bodhisattvas. Chakze dich in Schickbezug dort, Taye Nampa, Gelwa Chöma, Malü Parul Chin Patope, Gelwe Sechi Shintu Tenma. Ehre dir dein Tutarihum, füllt Begierde, Welten, Raum, Richtung, tritt dein Fuß auf sieben Welten, unterwirfst du alle Wesen. Chakse tuta rahung yige dödang chodan nam ka gangma jik
Tendun po shabji nente lupa me pa gugma numa. Ehre dir und Lob von Indra, Brahma, Agni, Wind, Gott, Shiva, Lob von Scharen vieler Geister, von Gandharvas und von Yakshas. Chakzalgya jin mela zahangpa lunglana zu wang chu chöma jungoro lang trisanam tang ne jin soji dünne töma. Ehre dir, der Klang von Trepe zerstört der Feinden magische Kreise, üble Wesen, du beschämst sie, Feuerwirbel, sie zerstören. Chakse treche chadang penji paral tulung korab tu joma ye kum yen chang shahab ji nehente me patukba shintu barma. Ehre ture groß und grimmig, zerstörst der Dämonenkönig, Lotusantlitz, Zornes Adern, alle Feinde ganz vernichtest. Chakzal ture jigpa chenpo duchi pabo nampa joma chuike shenyi tronye dehense dravo tamche malusema. Ehre dir, dein Herz geschmückt ist mit der drei Juwelen Mudra, Dharma Räder deiner Hände, Lichter strahlen in alle Welten. Chakzel Köncho Sumzen Chaije, Sorme Tuka Nampa Gienma, Mali Choichi Korle Gienpe, Rangi Öchi Zonam Chugma. Ehre dir voll Pracht und Freude, deiner Strahlen Krone leuchtet, das Gelächter von Tutare beherrscht Götter und Dämonen. Chakzel Rabdu Gava Jipe, Urgen Uji Trengwa Pelma, Sheparab Je Tutarai, Dudang Jikten Wang Du Zema. Ehre dir, der Herrin über alle weltlichen Beschützer, zornvoll strahlt das Licht von Hum aus, Leid und Mangel überwindend. Chakse Sashi Kyongwe Zonam, Tamche Gupa Nupa Nima, Tonye Yove Yige Hungi, Pongpa Tamche Nampa Dölma. Ehre dir den Mond als Krone, alle Ornamente strahlen, Buddha Amitabha leuchtet aus den Locken deiner Haare.
Chakshadhave dumpi ugin genpatam jeshintu barma relpe tene epamela takba shintu erabzema. Ehre dir, Umkreis des Feuers, lodernd wie am End der Zeiten, rechter Fuß gestreckt, gebeugt links, Dharma-Feinde, du vernichtest. Chatsel kelpa tahame meta barve tengve unanema yecham yen cum kune korge drayi punni nampa jomo. Ehre dir, die diese Erde mit der Hand schlägt, dein Fuß tritt sie, zornvoll strahlt das Licht von Hohem aus, du herrschst über alle Welten. Chatsa sa shingla chagi tilchi ninji shabji dungma Tonye chenze yige hungi rimpa dunpo namni gema. Ehre dir in Frieden Tugend, ruhst du dein Geist in Nirvana, spricht man das um Soha Mantra, alle Übel du bereinigst. Chatsel dema gema shima nyangen dishil chye nima so a om dang yang da den pe dikba chen po jompa nima. Ehre dir, Feinde zerstörst du mit dem Mantra der 10 Letter. Als du friedvoll uns zu Hilfe mit der Humweisheit auch zornvoll. Chakzel künne korab gave, taye lüni rab du gema, jige chope ngani gepe, rekba humde dhelma nima. Ehre Ture der Geschwinden, aus dem Zornjen Hum entstanden, tritt dein Fuß auf die 3 Welten, beben selbst die höchsten Berge. Chatsa Ture Shabni Dabe, Ungi nampe sabe nima, rirab menda radang bhikje, jikten sum nam yuva nima. Ehre dir den Mond in Händen, gleich dem Göttersee so strahlend, Tara, Tara, und Pemahantra beraubt Gifte ihrer Wirkung. Chakselayi zoi nampe ridaktak chen chana nama tare niche pechi yige dunamalu parnisema. Ehre dir, die Götter preisen, Indra, Kinaras und Brahma, mit der Mantra Rüstung freudvoll, zerstörst Streit und böse Träume. Chagzelaye zonam yelpo, ladam miyam chi yitenma,
Künne Gocha Gavajici Zödamilan Genpaselman. Ehre dir die Augen leuchtend, hell wie Sonn und Vollmond strahlend, Hara, Hara, Untutare, zerstört alle üblen Plagen. Chakzelni Madhava Jepe, Chenni Pola Urapselma, Harani Jetutarai, Shinto Drakpe Rimne Selma. Ehre dir als Schmuck um Ahung, Soheit höchster Kraft des Friedens, edle Ture, so zerstörst du Garhas, Vetalas und Yakshas. Chakzel denisum nam göpe, Shive tu dang yang da denma, den dang rolang nöchen sonam, jamba ture rabjo nima. Mit den 21 Strophen ist dein Hauptmantra gepriesen. Mögen alle deinen Frieden, Liebe und Weisheit genießen. Savangachi töpadidang Chakzalvani Nishun Zaiji. Nun, für die Mantra-Rezitation lasse die Tara, dein Hauptaspekt, die grüne Tara, mit dir eins werden. Du kannst dir auch einfach vorstellen, dass sie in dein Herz hineinkommt und dann in der Mitte deiner Brust sitzt, mit der Silbe Tam und dem Mantra wiederum im Herzen der grünen Tara. Dazu sehen wir mal, wie das Mantra aussieht, das um das Tam herumsteht. Die Silben würden vertikal auf einer Mondscheibe stehen und grünes Licht ausstrahlen. Die Gottheit vor mir löst sich in Licht auf und verschmilzt mit mir. Durch den Segen des Einsseins mit ihr wird meine Gestalt zum Körper der edlen Tara, deren Erscheinung keine Eigennatur besitzt. Dünge Hüchurang Latim, Jelme Nitoi Jin Lape, Rang Nipamadamiku, Nang Lape, Shin me panchu. Rezitiere nun das 10-Silben-Mantra der Tara so lange, wie du magst und Zeit hast, beziehungsweise so lange, bis du dir sicher bist, dass die grüne Tara als Herzenskraftquelle in dir verankert ist. Om Tare Tu Tare Ture Soha, Om Tare Tu Tare Ture Soha, Om Tare Tu Tare Ture Soha, Om Tare Tu Tare Ture Soha. Om Tare Tu Tare Ture Soha, Om Tare Tu Tare Ture Soha, Om Tare Tu Tare Ture Soha,
Om Tare Tu Tare Ture Soha. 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 Du kannst das Mantra eine Weile in einer schönen Melodie singen und dann in eine monotone, leise Rezitation übergehen. Om Tare Do Tare Ture Soha. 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 Om Dare Do Dare Dure So, Om Dare Do Dare Dure So, Om Dare Do Dare Dure So.
Das eigene Bewusstsein ruht im natürlichen Zustand des Dhammadhatu. Der eigene Geist und die Gottheit sind ununterscheidbar. Weile so in Stille. Widme abschließend das Verdienst, die spirituelle Qualität der Praxis. Möge ich durch dieses Verdienst bald den Zustand der edlen Tara verwirklichen und ausnahmslos alle Lebewesen auf das Niveau dieser Erfahrung von Mitgefühl, Furchtlosigkeit und Befreiung verhelfen. Und nun fügen wir noch das Gebet, aufrichtige Worte des Gebets zur Besänftigung der Furcht vor Krieg an, von Tangtong Gyalpo, dem großen tibetischen Lama und Mahasiddha aus dem 17. und 18. Jahrhundert. Als es auch, wie wir dann in der Fußnote noch lesen werden, kriegerische Auseinandersetzungen dort gab. Auch erst auf Deutsch und dann auf Tibetisch. Om Mani Padme Hum. Om Mani Padme Hum. Siegreicher Maitreya, erhabener und edler Avalokiteshvara, zornvoller König Hayagriva, Jetsuntara und ihr anderen Buddhas, der bloße Klang eurer Namen vertreibt alle Angst. Mitfühlende Quellen der Zuflucht, wendet euch uns zu. Schabne tuje dani gong susel. In dieser Zeit, in der die Menschen eine ozeangleiche Flut von negativem Karma und Eifersucht erleben, dem Zeitalter fünffacher Dekadenz und Zwietracht, in dem schweres Leid, Kämpfe und Streit uns bedrängen, verbrennt all dies im Feuer eurer mitfühlenden Weisheit. Darum bitte ich.
Söden jigmang adüsem jennaham lingen tradot sochen drölvali tab zödung adrak benarvana jeshe tuiji shuiji kembanzü. Lass den Nektar der Liebe auf jene herabregnen, die die Flammen des Hasses schüren. Segnet sie, so dass sie einander als Eltern erkennen, und führt dadurch Glückverheißung und Freude herbei. Shedang hebom parve drova la jampe duzi charajen pavne jang pensum pamata buduishe ji deci tashi pelba jinjilu. Mögen die boshaften Elementarmächte, die in den Geist der Wesen eindringen, und die von ihnen Befallenen augenblicklich in kriegerische Titanen verwandeln, in dieser Region nie wieder die Herrschaft übernehmen. Gangi jula shugbe geji gilo nam lamin shindu jujipi jungpo dugbe zonam zarcheni chinje chokdia juva majujik. Mögen alle, die in Schlachten und Kämpfen und Kriegen gestorben sind, ihren Hang zu zerstörerischem Handeln, Ursache und Wirkung aufgeben und nachdem sie im reinen Bereich Sukhavati geboren wurden, alle genau in diesem Buddha-Bereich führen. Yulmo shive semjen tamje jahang de nelhingen jum de kün pang ne de wa chendo zu de jene jang tamje shindera tipa zedus. Mögen alle Wesen ein langes, gesundes Leben haben. Mögen sie frei sein von Streit und Zwietracht, gemäß der 10 Tugenden leben, sich an Regenfällen zur rechten Zeit sowie reichen Ernten erfreuen und mögen glückliche Umstände für die Welt und die Menschen unermesslich anwachsen. Kego tamje tsering neme jing tabze kunji geva chulache. Charachi duba blochuk tatule nechi tashi pelbar cedus. Mögen diese reinen, weitreichenden Gebete in Erfüllung gehen, durch das Mitgefühl des Gurus, des Yidam und der 3 Seltenen und Erhabenen, durch Soheit, die von Natur aus vollständig rein ist, und die Erscheinung der Dinge, die untrügerische Natur von Ursache und Wirkung. Jeni rangje nampa dagba dahang jechen jum de luwa mi padang lama yidam kön shoy tui je yi nam da mün lam jachen rupa shu. Die Fußnote sagt, als Krieg in Minyak, in Kham, Osttibet, wütete und kein Ende in Sicht zu sein schien, da niemand die Kriegsparteien zu besänftigen in der Lage war, traf der große Yogin Tangtong Gyalpo ein. Er erweckte Bodhicitta, den Geist, der auf Erleuchtung ausgerichtet ist und voll Mitgefühl ist. Und allein durch das Rezitieren dieser Verse und das Ausstreuen von Blumen bezwang er den Zorn und die Eifersucht im Geiste sich bekriegenden Parteien, so dass der Konflikt ein Ende fand. Alle erzielten reiche Ernten und genossen Wohlstand, glückliche Umstände und Frieden.
Der Stupa hier von Kamalashila in der Eifel in Langenfeld ist auch ein Friedensstupa. In ihm ist eine Shakyamuni-Buddha-Statue und im Inneren auch eine Medizin-Buddha-Statue. Und es sind auch Überreste des Stupas von Schloss Wachendorf enthalten, der vor 41 Jahren gebaut wurde und vor 39 Jahren dort geweiht wurde. Und auch dieser Stupa dort war ausdrücklich zum Schutz der Umgebung, zum Schutz des Landes hier und damals noch im Kalten Krieg der Furcht vor einem Ausbruch eines größeren Krieges gebaut worden. Die Lamas damals hatten gesagt, wenn wir einen solchen Stupa bauen, dann wird möglicherweise das Schlimmste verhindert werden und eine Katastrophe nicht eintreten. Und dieser Stupa von Wachendorf wurde 1999 abgetragen, aber die gesegneten Innereien dieses Stupas sind in diesen Stupa hier übertragen worden am neuen Standort. Und sie sollen auch nun von hier aus das Land und die Umgebung eben mit den Kräften der Buddhas und Bodhisattvas beschützen. Möge es so sein.